Willkommen zu dieser technischen Anleitung zum Thermomix TM31. Wir sind Kelatos Informática, Spezialisten für technische Reparaturen. Wir holen dein Gerät direkt bei dir zu Hause ab, führen eine kostenlose Diagnose durch und schicken dir einen Kostenvoranschlag, bevor wir reparieren. Keine Anrufe, keine Fahrten. Wir befinden uns in der Calle Joaquín María López 26, Madrid. Bequem, transparent und professionell. Link in der Beschreibung. Wenn du ein furchtbares Schleifgeräusch von den Messern deiner TM31 hörst, deutet das oft auf ein Problem mit dem Potentiometer oder einem anderen mechanischen Teil hin. Ignorierst du dieses Geräusch, kann es zu schwerwiegenden Schäden an deinem Gerät kommen, was die Reparatur aufwendiger und kostspieliger macht. Lass uns nun die notwendigen Werkzeuge für diese Reparatur durchgehen. Du benötigst einen Kreuzschraubendreher, einen flachen Schraubenzieher, einen neuen Potentiometer und eventuell ein Multimeter zur Überprüfung der elektrischen Verbindungen. Beginnen wir mit der Schritt-für-Schritt-Reparatur. Zuerst musst du die TM31 sicher öffnen. Trenne sie vom Stromnetz und entferne die Schrauben an der Unterseite des Geräts mit dem Kreuzschraubendreher. Achte darauf, die Schrauben an einem sicheren Ort aufzubewahren, damit du sie später wieder verwenden kannst. Hebe nun vorsichtig die obere Abdeckung ab, um Zugang zum Inneren der Maschine zu erhalten. Suche den Potentiometer, der sich in der Nähe des Motors befindet. Du wirst ihn leicht an den Kabeln erkennen, die zu den Messern führen. Um den defekten Potentiometer zu entfernen, musst du die Kabel vorsichtig abziehen. Merke dir, wie sie angeschlossen sind, damit du den neuen Potentiometer später korrekt anschließen kannst. Entferne die Halteschrauben des Potentiometers mit dem Kreuzschraubendreher und ziehe ihn heraus. Setze den neuen Potentiometer an die gleiche Stelle ein, befestige ihn mit den Schrauben und schließe die Kabel wieder an. Achte darauf, beim Anschluss der Kabel die Polarität zu beachten. Wenn dir das an dieser Stelle zu kompliziert wird, denk daran, dass wir bei Kelatos dein Gerät zu Hause abholen und es dir repariert zurückschicken. Nun kannst du die obere Abdeckung wieder aufsetzen. Stelle sicher, dass alles richtig sitzt, und befestige die Schrauben wieder. Schließe das Gerät an und teste, ob das Schleifgeräusch verschwunden ist. Wenn alles funktioniert, hast du erfolgreich die Reparatur abgeschlossen. Um zu verhindern, dass dieses Problem erneut auftritt, empfehle ich dir, die TM31 regelmäßig zu reinigen und sicherzustellen, dass keine Lebensmittelreste in die Mechanik gelangen. Zudem kann es hilfreich sein, die Maschine nicht über ihre maximale Kapazität hinaus zu belasten. Wenn du kein Risiko eingehen willst, bei Kelatos holen wir dein Gerät ab, reparieren es und liefern es dir nach Hause, in der ganzen Schweiz. Link in der Beschreibung.